Willkommen in der Toystube. Heute geht es mal wieder um Masters of the Universe Origins und zwar habe ich den Stridor bekommen. Ja, das gute Stück habe ich bei Amazon mir bestellt. Ich verlinke euch den auch mal. Schnell geliefert worden, ist momentan von der neuen Line anscheinend das erste Teil, was richtig gut verfügbar ist, weil auch Smith Toys und ich glaube My Toys hat den auch. Die anderen Figuren, Buzz-Off, ich weiß gar nicht, was es noch alles ist. Anti-Eternia He-Man ist bei Smith Toys gelistet, Horde Trooper, ich kriege jetzt gerade nicht alle zusammen, also auf jeden Fall die neue Line. Die sind gerade gar nicht zu bekommen. Gerade Buzz-Off irgendwie, da steht, der soll Ende Februar, im Frühjahr oder was auch immer kommen. Also ich bin sehr, sehr gespannt, wann die mir endlich mal in die Hände fallen. Aber ich habe Stridor und ich dachte mir, wir gucken uns den einfach mal an. Ihr wisst aber, ich bin OVP-Sammler. Das heißt, ich mache hier kein Review der Figur, sondern wir gucken uns einfach mal das ganze Ding so an. Ist natürlich dann nicht allzu viel zu sehen, aber ich packe diese Teile halt nicht aus und besorge mir auch keine zum Auspacken. Das ist hier halt wirklich ein, ich sag mal, OVP-Kanal. Ja, wo starten wir? Ich würde sagen, bei dem sehr coolen Artwork. Das sieht richtig genial aus. Ich bin nur bei einer Sache ein bisschen verwirrt. Wer ist er da oben? Das sieht irgendwie aus wie dieser Sunman. Kann das sein? Es gibt ja da so eine Figur, die jetzt rauskommt. Auch bei Smith Toys außerdem schon gelistet, nur noch nicht verfügbar. Und ich finde, der sieht irgendwie so aus. Also, ich weiß nicht. Ich war eigentlich der Meinung, das gehört gar nicht richtig dazu. Also, wenn das nicht Sunman ist, sagt mir mal Bescheid, wer das da oben ist. Weil nach Stratos sieht das auch nicht aus. Also, schon eigenartig. Ob das ein kleiner Teaser für Sunman ist, keine Ahnung. Naja, egal. Dann haben wir hier Screech und Skeletor im Roton. Dann haben wir Fisto auf der Packung. Dann schauen wir hier einmal nach, was da alles drin ist in der Kiste. Da haben wir einen kleinen Zaun, ein Stück von so einem typischen Castle Grayskull Boden und wir haben ein paar Schüsse, die Stridor abfeuern kann. Das finde ich auf jeden Fall lustig. Hatte das alte Modell nicht, genau wie, also die Vintage-Variante, genau wie diese Base hier unten mit diesem Stückchen Zaun. Das ist ja nichts, was mich jetzt vom Hocker haut, aber es ist ganz nett gemacht, muss man sagen. Dann haben wir, was ich sehr cool finde, eine extra Maske für Stridor, also so ein extra Helmteil. Also ich denke mal, wenn wir das jetzt alles so haben, werden wir wahrscheinlich auch bald Nightstalker bekommen. Nightstalker war für mich eigentlich immer das Pferd, was ich ein bisschen cooler fand. Die Aufkleber erinnern mich sehr an die Vintage-Variante. Das sah wirklich genauso aus, genau wie da hinten drauf und da drin. In dieser Sitzschale da ist auch noch so ein Teil dran. Das war beim Vintage Stridor genauso. Was der Vintage Stridor allerdings nicht hatte, ist hier dieses Zaunzeug. Das war definitiv damals nicht dabei. Aber ansonsten ist das wirklich sehr, sehr gut nachempfunden von dem, was man von früher kennt. Diesmal allerdings mit anscheinend positionierbaren Beinen, wie man hier sieht. Hier steht er gerade und hier steht er relativ stark angewinkelt. Das damalige Pferd konnte man absolut nicht bewegen, war ein ganz, ganz steifes Spielzeug. Habe ich auch immer dann zum Spielen nicht so oft genutzt. Stand da eigentlich mal irgendwo in der Ecke, obwohl ich es cool fand, aber zum Spielen war es irgendwie ungeeignet. Also muss man ja sagen, dieses steife Teil. Hier haben wir so einen kleinen, ich nenne ihn mal Gecko drauf, also so ein kleiner Drachen. Und auf der anderen Seite auch nochmal ein kleiner Drache. So, dann schauen wir mal hinten. Da haben wir nochmal ein richtig schönes Bild. Im Hintergrund Castle Grayskull. Dann haben wir He-Man, Stridor und da haben wir Zoa. Hier könnt ihr sehen, wie man das ganze kleine Pony positionieren kann. Ein bisschen Zaun hüpfen und da sieht man den anderen Helm. Dann haben wir hier, was ist da zu sehen? Sehr cool. Das ist mir noch gar nicht aufgefallen. Man kann das Ganze mit Castle Grayskull anscheinend verbinden oder halt da so anbauen. Das ist auf jeden Fall eine nette Sache, obwohl dann der Zaun natürlich auch nicht mehr so richtig passt, aber trotzdem schönes Ding. Und wunderbar, hier sehen wir die ganze neue Line. Warum hätte ich nicht einfach mal vorher drauf geguckt?
Yitzu, Stratos mit dem fleischfarbenen Oberkörper, Buzzoff, die Sorceress, Flying Fist He-Man und Terrorclaw Skeletor. Ah, dann ist das Terrorclaw Skeletor auf diesem Ding wahrscheinlich. Da gucken wir nochmal. Haben wir da die Terrorclaw irgendwo zu sehen? Keine Ahnung. Ich habe die Brille nicht auf. Ich kann es nicht erkennen. Auf jeden Fall kommen die raus. Bin ich sehr, sehr gespannt. Ich dachte eigentlich immer, dass mit dem Drachen das Dragon Blaster Skeletor ist. Hat der alte Terrorclaw Skeletor. Den habe ich nämlich nie gehabt. Auch so ein Skelett gehabt. Da bin ich jetzt echt überfragt. Schreibt es mir mal rein, wenn ihr es wisst. Flying Fist He-Man soll dann auch kommen. Ich bin sehr, sehr gespannt. Bei manchen steht bei Smith Toys, dass sie im April verfügbar sind. Einige Ende Februar. Also lassen wir uns überraschen, wann die kommen. Ich hoffe ja, dass mit den nächsten Lines jetzt irgendwie mal, ja, also so Grizzlor würde mich echt freuen. Vielleicht, wer fehlt noch? Cyclone. Dann Mossman wäre jetzt wirklich mal echt an der Zeit. Mochte ich immer sehr, sehr gerne. Ja, Fahrzeuge. Was wünscht ihr euch an Fahrzeuge, was demnächst noch kommen könnte? Also ich hätte zum Beispiel höllisch Bock auf Spider. Dann Battle Ram ist, finde ich, an der Zeit, dass es endlich kommt. Da hätte ich auch gerne mal dieses Attack Track in der Variante, wie es in Filmation war. Dieser blaue Attack Track. Den hätte ich echt ganz gerne mal, der mehr so ein Transporter war. Aber das klassische Attack Track hätte ich natürlich auch super gerne. Da würde ich mich auch freuen, wenn das kommt. Also ich bin mal gespannt. Ich tippe mal drauf, dass hier Roton eines der nächsten Sachen sein könnte. Ich bin da auch jetzt nicht so ein Thema, was geplant ist bei Mattel. Das verfolge ich nicht ganz so. Ich lasse mich letztendlich immer überraschen, wenn die Dinger dann irgendwie auftauchen in den Spielzeugläden und dann angeteased sind. Da gucke ich nicht ganz so, was da jetzt in Planung ist. Aber ich freue mich über alles, was da immer kommt. Es macht höllisch Spaß, finde ich, wieder in die deutschen Läden zu fahren und die zu jagen. Weil damals... Ich hatte die Classics am Anfang gesammelt und das war anstrengend. Also wirklich dieses Bestellen beim Matty Collector und man musste ja wirklich in der ersten Minute da durchdrücken wie so ein Wilder, damit man gehofft hat, man bekommt irgendwie einen. Da bin ich jetzt echt froh, dass wir die Chance haben, die in Deutschland zu ergattern und das in einem normalen Spielzeugladen. Und das ist ja wirklich... Gott sei Dank bei mir ist Smith Toys in der Nähe, dass ich das gut erreiche. Hartfelder kann ich gut erreichen und die haben diese Figuren immer vorrätig. Neulich war ich bei Hartfelder, da stand Webster, Fisto, die lackierte Repaint-Variante von Evelyn und all sowas. Also da ist immer Gott sei Dank ein bisschen was zu kriegen und das macht echt Spaß. Wieder dieses Jagen gehen in den deutschen Läden. Das hatte ich früher bei den Power of the Force Figuren ganz am Anfang, als Star Wars wieder neu aufgelegt wurde, die Kenner-Figuren oder Hasbro-Figuren. Da war das genauso ein Feeling und das macht irgendwie Spaß. Gut, ich habe viel geredet. Wir haben uns, denke ich mal, Strider angeguckt, auch wenn ich es jetzt nicht ausgepackt habe. Ich hoffe, das kleine Video hat euch gefallen. Wieder ein Teil mehr in meiner Sammlung. Jetzt muss ich mir mal den Eternian Guard endlich leisten und dieses Battle of Eternia heißt es, glaube ich, keine Ahnung, mit hier dem chromfarbenen He-Man und dem Battle Cat mit den Kampfspuren. Den muss ich mir jetzt auch noch mal besorgen, obwohl der halt nicht wirklich günstig ist, aber ja. Lasst einen Daumen nach oben da, wenn es euch gefallen hat. Gerne einen Kommentar und ja, ein Abo. Da würde ich mich höllisch freuen. Die 100 haben wir erreicht. Hey, cool, weil da steht jetzt irgendwie genau die 100. Und ja, auf zur 200. Bleibt flockig, die Toystube ist raus.